Das ist Mistding, hä? Wart emal. Kann ich kaputt mache? Nein. Oh. Du, gell, beherrschst dich. Ach so, das ist leider. Und Munition. Ja, beherrsch dich. Jetzt hab ich allerdings unnötigerweise zwei Kugeln verschwendet. Okay, Leute. Wo möcht ich denn da noch? Für Übertragung vorbereiten. Ja, scheinbar der Operationssaal, oder wie? Wie schaut denn aus, hat er noch was? Ich mein, Munition ist immer gern gesehen, gell? Wer schießt, oder wie? Und Flintenmuni. Ach so, la, ja gut. Oh. Oh Gott, das schaut aus wie Bossfight. Pass auf. Normale Munition. Ramrod. Da haben wir durchgelot. Aber meine Granaten. Ja, das Nervengift, glaub ich, bringt mir nix. Nimm die da. Und das Messer wird mir nix bringen. Beim Bossfight. Nimm die da her. Dann haben wir auf der 1 die Flammengranaten. Auf der 2 die Knarre, auf der 3 die Flinte und auf der 4 die normale Granaten. Aha, lauter Kisten. Scheiße, so komm ich nicht mehr. Bist du noch am Leben? Du solltest tot sein. Wir haben deine E-Mails. Wir wissen, dass du jemandem Infos gibst. Ja, brauchen wir das Messer. Das geht dich verdammt noch mal nichts an, Chris. Viele Leute da draußen möchten etwas über unsere kleine Idee wissen. Viele Leute. Deine Freunde, die Connections, wissen davon? Die scheinen mir nicht von der versöhnlichen Sorte. Das ist meine Sache. Lass die meine Sorge sein. Du wirst alle Hände voll zu tun haben. Tatsächlich? Ah, da ist er schon wieder. Jawohl. Ich kann. Ich nicht. Nein. Ich glaube es nicht. Glaub es. Es ist vorbei. Nein. Niemals. Halt's Maul und akzeptier's, Lucas. Oh, das wird dir gefallen, nicht wahr? Oh, Junge. So fühlt sich das also an. Wir haben hier unten ein Problem. Infektion bei kritischer Masse. Oh, erzähl mir was Neues. Ich hab da etwas für dich. Du bist total am Arsch! Du musst mit Vorsicht vorgehen. Extremer Vorsicht. Oh, das ist anders. Nicht, dass ich das tue, seit wir hier sind. Ja, gute Frau. Die Scheiße ist am Dampfen. Oh Gott. Das gefällt mir gar nicht. Du musst es. Das war der Lukas. Und alles vermasseln. Was? Alter. Der is a bissel schlecht drauf. Jawohl. Ich glaub, da muss ich mit der Ramrod draufhalten. Ja, einmal im Kreis. Das hilft immer, gell? Jawohl. Alles gut, da sind wir. Oh. Freunde, draufhalten. Scheiße. Und am besten nicht treffen lassen. Ja gut, das heißt nochmal von vorn. Ach so, der hängt schon um. Du musstest herkommen und alles vermasseln. Was? Ja, wie schaut's denn aus bei Fuß? Oh. Gibt ein Facelifting. Das war extra für Lukas. Ja, Trottel, da sind wir. Oh, das kann auch. Scheiße. Vielleicht nimm ich lieber die Ramrod her. Ich mein, ich hab bis eine. Geht das? Granaten. Hat das was gebracht? Schaut nicht so aus. Okay, her, Fetzenschädel. Scheiße. Eine hat er noch mitgekriegt. Also, ich glaub das. Das is ein flotte Bengel. Pass auf. Heilung. Oh. Dort einmal noch. Scheiße! Mein Kopf! Ah, mein Kopf! Was ist da? Oh Gott, das ist auch noch. Die Luftkontaminierung sprengt die Skala. Bring das Ding um, bevor dir die Luft ausgeht. Danke für den Ratschlag. Scheiße, Zeitdruck. Da arbeite ich am liebsten. Sauerstoffversorgungsstation ist Betriebsstandard. Da ist er hier. Toter Mann! Wie schaut's denn aus? Bin ich hier? Schon, gell? Ja, gut, Burm. Ihr habt ein bissel Zeit, oder? Dauert ein bissel. Der Herr Lukas ist ein bissel lästig. Diese Bakterie. Du musstest herkommen. Flintenmuni. Lukas. Hey, fix. Moment. In your face. Draufhalten. Ja, ja, der steht gut weg, gell? schaut denn aus? Hammer noch was? Heilung. Scheiße! Mein Kopf! Der flippt aus. Endgültig. Ah, da is noch was. Die Luftkontaminierung sprengt die Skala. Bring das Ding um, bevor dir die Luft ausgeht. Ja, wo is er? Danke für den Ratschlag. Sauerstoffversorgungsstation ist betriebsbereit. Ich hab mich angesprungen. Das is ein geiler Bug. Oh, schnell weg da. Ja, Mann, fall mich um. Dein Sauerstofftank ist nur noch halb voll. Ja, gute Frau, der fallt nicht um. Vergiss nicht deine Sauerstoffversorgung. Moment. Leb noch. Aber gleich nimmer. Wobei, ich hab ihn, jawohl. Alter. Game over. Endlich. Chris, Datenübertragung fast fertig. Wie halte ich sie auf? Du musst irgendwie den Server runterfahren. Vielleicht gibt es irgendwelche Trafos, die du... Ja, die beste Art, einen Server runnerzufahren. Das wird die IT-Leute aufregen, aber... Sollen sie doch heulen. Wie ist die Lage? Anlage ist gesäubert. Auch neue Varianten beseitigt. Dann bin ich hier raus. Außenwand aufgebaut und in Betrieb. Gut. Glaubst du, wir haben hier geholfen? Ihnen nicht, fürchte ich. Der Pilz ist eingedämmt. Hoffentlich sind Sie Evies letzte Opfer. Hoffentlich. Chris, ein Anruf für dich. Du musst ihn im Lager annehmen. Okay. Bin auf dem Weg.